Hier kommt ein neuer Freund von uns. Er ist sehr jung und lustig und gut gelaunt. Er macht es prima an der Leine. Er hat heute zum ersten Mal gelernt und sehr schnell kapiert, wie es geht, wie es funktioniert. Was für ein schöner Gesicht mit blauen Augen. Ganz hübsch bist du.